Ja Leute, herzlich willkommen zu einem wunderschönen neuen Video auf diesem wunderschönen Zweitkanal. Ich hoffe, euch geht's gut, mir geht's ganz gut. Heute stellen wir uns der Frage, ob der Bocho zu Besiktas wechselt. Wir nehmen ein paar Fakten und so weiter. Lasst gerne dafür ein Like und Abo da, um nichts mehr zu verpassen. Dankeschön an jeden, der das macht. Und damit würde ich sagen, schaut mal rein ins Video, schreibt so wie immer eure Meinung in die Kommentare. Dankeschön. So. Das Transferkarussell dreht sich. FCM-Stürmer Livan Boşu soll ins Visier eines türkischen Spitzenvereins geraten sein. Ein Wechsel mitten in der Saison würde den 1. FC Magdeburg hart treffen. Und ja, das passt ganz gut, denn auch ich, der am Anfang sehr großer Boşu-Kritiker war, er wurde von ihm mehr als überzeugt, muss man ganz ehrlich sagen. Der Mann macht einen unglaublichen Job auf dem Flügel, ist sehr jung, hat viel Potenzial. Jetzt könnte er vielleicht für eine relativ große Summe in die Türkei wechseln. Jetzt erstmal die Frage, was sagt dieser Post hier aus? Grundsätzlich glaube ich erstmal, dass das nicht viel heißt. Boşu hat natürlich wieder dieses so, meine Zeit kommt gepostet. Ist jetzt natürlich die Frage, wie interpretierst du das? Ich kann mir schon vorstellen, dass unter anderem, das heißt, er war ja auch direkt in Frankfurt, hat da trainiert auf dem Platz. Vielleicht soll das einfach nur heißen, dass er nochmal richtig durchstarten will in der Rückrunde. Aber vielleicht heißt es auch, dass er vielleicht einen großen Wechsel vorhat. Das weiß man nicht ganz genau. Gute Leistung weckt Begehrlichkeiten. Das zeigt sich offenbar auch bei Livan Boşu vom 1. FC Magdeburg, der in den Fokus eines internationalen Topvereins geraten sein soll. Wie der Kicker berichtet, bemüht sich offenbar der türkische Spitzenklub Besiktas Istanbul intensiv um FCM-Stürmer Boşu. Der 20-Jährige hat noch bis Sommer 2027 einen Vertrag bei Bundesligist Union Berlin, den vor einem halben Jahr an den 1. FC Magdeburg verlieh und auch dann dementsprechend geholt hat in den eigenen Kader. War eine direkte Leihe nach einer Kaufaktion. 400.000. Der Junge ist mittlerweile 1,2 Millionen wert. Also hat sein Potenzial mehr als nur, beziehungsweise sein Markt wird mehr als nur gesteigert. Das ist richtig stark. Und über sein Potenzial brauchen wir, glaube ich, gar nicht diskutieren, wenn ihr zum Beispiel schon Besiktas auf ein Auge wirft. Ich würde mich sehr freuen, wenn er die Rückrunde auf jeden Fall noch bleibt. Ich habe auch einen Traum, dass er eigentlich noch länger bleibt, aber ich glaube, dafür ist er zu gut, außer man sollte in die erste Liga aufsteigen. Grundsätzlich sehr schade, wenn er gehen sollte. Der hat ein unglaubliches Dribbling, hat eine unglaubliche Fertigkeit in seinem Spiel, die kaum einer in unserem Kader hat, beziehungsweise keiner von den Dribbelfähigkeiten her, außer vielleicht Amici, der kann das auch noch sehr gut. Deswegen wird er sehr schwierig zu ersetzen, sollte er gehen. Wird auf jeden Fall ein mehr als nur herber Verlust. Aber aktuell hat es Amici auch wieder gut gemacht, aber Konstanz ist die einzigste Sache von Boşu. Im Gegensatz zu Amici. Bei den Magdeburgern soll er wohl noch einen Leihvertrag bis Sommer 2025 haben. Nun könnte er schon im Winter weiterziehen. Wenn denn alle Parteien mit einem Transfer von Livan Boşu einverstanden wären. Das Transferfenster in der Türkei öffnet am 13. Januar 2025 und dauert bis zum 11. Februar an. Ja, das ist es aktuell. Das sind die Fakten. Alle drei Vereine müssen eine Einigung erzielen. Das wird grundsätzlich das Schwerste an der ganzen Sache, denke ich mal. Magdeburg müsste dann eine Entschädigungssumme bekommen dafür, dass die Leihe abgebrochen werden würde. Oder man sagt zum Beispiel 10% des Transfers geht an Magdeburg, irgendwie so. Das könnte man machen, wenn jetzt beispielsweise Besiktas müsste, denke ich mal, so um die 2 Millionen überweisen. Das wäre eine okaye Summe. Und dann erklärt sich das von selber, wie viel wir bekommen würden. Das wäre eine gute Summe für unsere Kasse, muss man ganz ehrlich sagen. Also wenn wir ca. 200.000 bis 400.000 bekommen, bei 20% dann. Was dann natürlich für einen Leihspieler mehr als so gut ist, muss man ganz ehrlich sagen. Aber es wäre auch, wie gesagt, ein herber Verlust und für das Geld kannst du dir keinen guten Ersatz holen.
Für den 1. FC Magdeburg absolvierte der Linksaußen bislang 15 Pflichtspiele, 2 Tore, 2 Vorlagen und erarbeitete sich früh einen Stammplatz, was auch an dem dauerverletzten Baroš Atek lag. Boschu vertrat den Starspieler der Magdeburger und machte das mehr als nur gut dann im Gegensatz zu Baroš Atek in dem Zeitpunkt und hatte auch lange den Vortritt zu Baroš Atek. Auch wenn er relativ fit war. Jetzt ist er natürlich wieder klar. Mit einer der besten Spieler im Kader, muss man auch sagen. Dazu kommt jetzt auch noch, das was ich schon leicht angesprochen habe, in einem halben Jahr beim FCM konnte der Leihspieler von Union seinen Marktwert fast verdoppeln. 1,2 Millionen Euro laut transfermarkt.de. Im letzten Drittel der vergangenen Hinrunde hinkte er seiner außergewöhnlich guten Leistung zu Beginn jedoch phasenweise hinterher. Muss man auch sagen, ja, man hat so eine kleine Schwächephase gesehen, aber dafür ist er halt auch noch ein junger, entwicklungsfähiger Spieler, das gehört dazu. Zu dem Profifußball, vor allem in der 2. Bundesliga. Da ist aktuell kaum jemand konstant, außer vielleicht unsere Innenverteidigung plus Reimann. Ja, das muss man einfach sagen. Er ist jung, da ist noch viel Entwicklungspotenzial. Also da mache ich mir keine Sorgen grundsätzlich, dass er dann auch viel höher greifen kann. Auffällig zeigte sich Boschu auf seinem Instagram-Kanal. Dort zeigte er immer wieder seine große Zuneigung zu den Fans des 1. FC Magdeburg. Dass der Türke aber mehr vorhat, als 2. Bundesliga zu spielen, dürfte vielen klar sein. Ein Wechsel spätestens zum Leihende ist wahrscheinlich. Bitter für den FCM jedoch wäre ein verfrühter Abgang des talentierten Stürmers mitten in der Saison. Ja, das habe ich auch schon sogar so gesagt. Und das ist halt klar, ne? Also, vorzeitiges Leihende wäre also der Worst Case für uns. Ich würde ihn auch gerne bis zum Saisonende sehen. Und der FCM wird Geld fordern, wenn er wirklich das vorhat. Das ist es aktuell. Schreibt eure Meinung so wie immer in die Kommentare, würde mich sehr interessieren. Lasst ein Like und ein Abo da. Dankeschön an jeden, der das macht. Und damit wünsche ich euch noch einen wunderschönen Tag. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao Leute. Und danke fürs Zusehen.